Tut, schleimais. Ja, geben mer noch eimel eini. Und dann machen mer Pause. Mitut. Mitut. Was? Ach, stimmt. Oh, da ist e Gun. Die ist absolut meine. Mei, mei, mei. Mei, mei. So, jetzt gebt's her. Gebt's her. Landt da unten einer? Keine Ahnung. Ja, ich glaub schon. Nein. Achtung, hinter dir, hinter dir. Da? Mei, wie kann man den? Oh, easy. Kartoffel-Aim, Digga. Mega. Hast du da schon gelootet, oder was? Ja, da hinten ist einer. Wo ist er denn? Keine Ahnung. Na, jo. Da ist der Tresor. Die Hälfte. Hast du noch mal probiert? Da ist der Tresor. Was ist da? Was? Ein Tresor. So, ja, gut. Warum bester Mann, Karl, bist du mal wieder bei Vordersack TV? Du musst das lesen, Karl. Boah, wann ich mal wieder bei Vordersack TV bin, weiß ich nicht. Ehrlich gesagt. Ja, mir um, hinten war ich noch gar nicht. Da ist ein Gegner drin. Da ist ein Gegner. Da, zeig's dir doch an. Wo ist denn der Pisser? Der ist unten. Dort. Stark von deiner Seite. Geh du. Oh, ich hab Splashies. Nicht, nicht. So, hast du noch was? Ich bin voll. Ich hab noch das da. Oh, wo sind sie jetzt alle? Kann man da irgendwo einen absaven? Oh, da ist ein Fetter. Ist ruhig, sehr ruhig ist da. Aha. Ich glaube, ich hab irgendwo. Ja, da war einer drin, oben. Da brennt's oben. Achso, da brennt's. Geht's mal auf das Haus da oben rauf? Es brennt. Da hinten haben irgendwo geschossen, aber ich seh's nicht. Aber beim Fußballplatz wahrscheinlich. Ja, vielleicht sollte man echt da umgehen in das Haus, ha? Sag ich doch. Ja, wenn die verreckt sind da vom Burnen. Oh, da ist einer. Oh, er lasert mich. Okay, das war's, Mann. Absoluter Pro-Gamer. Ja, der ist gut von ihm. Oh ja. Krone, muss ich mir gönnen. Schnell! Ja, ja. Wo ist denn der Babus? Da unten. Wo? Ah, ach so, der ist hier. Scheiße. Spray. Ja, das Spray. Ja, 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 ja. Es war aber auch knapp, ne? Geht's wieder nicht. Schau, warum geht das bei mir nie? Doch, ich bleib um. Du musst da, der Herr, ich weiß nicht. Ey, hör auf jetzt! Ich weiß nicht, wie man am Knopf drückt, oder was? Man muss einfach die ganze Zeit dranbleiben. Ja, du ja, aber das ist ein Bug, das hat der Babus ja öfter. Ich doch auch. Ja, also. Dass man nicht von Anfang an, von Anfang an kann man nicht durchsprayen. Man muss einmal. Doch, wenn ich lauf, geht's schon, komischerweise. Jetzt warte mal, wo ist denn der Bus? Da, sechs doch, auf der Karte. Was sind da noch? Das ist ein neuer Spray. Ah, nice. Hau die nicht ein, sonst sinkst du. Wart noch, Fassel da hinten. Ich glaub, dass wir die sowieso sehen. Na gut. Scheiße. Den hab ich rasiert. Ich weiß. Nächster, jetzt geht's. Um geht's weiter? Wo ist denn der Pisser? Da. Da aber gefallen. Machst du die Sniper-Action, oder? Ja. Geil. Ich möchte mehr snipern. Ist da oben auch noch einer? Oder ist der allein? Der ist allein, Alter. Sehen wir nicht. Wo ist er bei mir? Okay, cool. Der ist weiß. So hell ist, ja. Kruzifix. Dieser seitenblöde Depp is das. Wo is denn der? Der is da hinter der Mauer. Oh, der is so weiß. Der is one. Der is one shot, Bubuse. Der healt sich. Bro, absoluter Pro. Scheiße, is der Pro. Oh, der hat mich. Der is one. 37. One is er net. Ja, Junge, aber der hat, nice, Alter. Oh. Hast du überlebt? Ja, grad noch. Soll ich herumbleiben, oder? Ich hab nix zum Bauen. Scheiße. Intense sein Urgroßvater. Ja. Ah ja. Normal is halt einfach ohne. Oh, zwei fast runnergefallen. Bitte nicht. Lauter Hektik. Jetzt bin ich über dir. Ja, eins über dir noch. Ja, nice. Kann ich zubauen. Bleib mal da. Drop einmal ein bisschen mit. Jetzt kommt der Sturm, oder? Nicht aus. Ich hab einen Spray, Alter. Zwei Trampos. In Zone. Ah ja, okay. Hat aber trotzdem noch einiges rum. Aha, noch einer. Da is einer. Wo is er? Ah ja, bei mir is einer. Und geflogen is auch einer. Bot. Bot, oder was? Ja. Haben. Nice. Number dos. Da is noch einer, irgendwo um die Weg. Wo? Ja, ich glaub, vom Berg oben halt. Nimm die Blue MK7. Nice Blue MK7 for you. Is so gelegen. Wer spielt denn da Fußball? Der NPC. Hat der irgendwas? Normaler Goldene. Ja, a goldene Uzi. Also die MP. Ja, die hol ich mal. Ja, 175 Gold. Der is da oben am Fußballplatz. Scheiße. Ärgerlich von meiner Seite. Minis. Geil. Ronaldo. Ja, brauchen wir. Ja, da vorne is Bruck. Ja, können wir schon aufbauen. Da liegt noch Loot. Wo? Dann holen wir schnell noch. Ja, hol doch den. Gib zu dir und dann bauen wir's auf, oder? Ja, wir brauchen eigentlich grad umschwimmen. Ah, wir brauchen bloß umschwimmen, ja. Ein Fischi? Kann man ganz klar sagen, sauber. Den nehm ich mit. Da die auch sagen, das hat er immer frei hingehauen. Nein, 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 brauch ich nicht. Ich hab zwei Medipacks und einen Fisch dabei, aber kein Blue Life, gell? Ich hab noch was, einen Slurp-Trank. Alex. Den Sprenkler. Oder was ist da jetzt vor mir? Das hat sich jetzt vor mir abgebaut. Oh, da könnten Minis drin sein. Ah, schade. Perfekt, Digga. Es sind natürlich wieder Kohle drin. Ja. Dann, ja. Oh ja, der trifft mich hart. Fuck. Darf er nicht. Darf er nicht. Na. Ah, fette Hits. Jawohl. Das war dein. Der hat mich anders getroffen. Was? Ja, hat er den. Ich hab mir den. Lol, es gibt jetzt Pflanzen, oder was? Ja, Brombeeren. Das weiß aber jeder, also. Das weiß wirklich jeder. Ja, ich hab noch Ich hab drei Biggies, oder? Ach so, drei Biggies. Warte mal. Ja, oder die eine. Ja, die haben eine. Die haben Medipack hab ich auch noch. Warte mal, geh mal da rein. Dass wir da Schwierigkeiten kriegen. Weißt du, also, Jungbrunnen. Leider, es ist so intens. Alter, dann welche Steps, Steps, Mais. Ja, da haben wir. Wo sind die? Unter dir. Da, oder? Ja, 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 Mann, der kann mich da ärgern. Getroffen! Getroffen! Ja. Mann, er ist weg! Das ist der Benny Boy. Ich hab wieder nichts zum Bauen. Was? In Zone. Oh, auf. Was geht jetzt ab? Wackeln ein wenig ab, dass er mal moven muss da. Eins abgehauen, oder? Ja. Haben fett getroffen. Nochmal 20, einer ist weiß. Einer ist noch da, oder? Ja, ist da. Connect. Das ist ja scheiße. Bist du wahnsinnig? Ja, überleg, da ist noch einer da. Alter, ich bin so blöd. Siehst du den annern net? Ja, hab ich net g'sehn, ich bin vorher, ich hab mir gedacht, da unten lauft noch einer, hab mir gedacht, den hab ich jetzt dabei. Passiert nix, hab mir gedacht, Ghost, gezogne Ende. Lächerlich von meiner Seite. Aber die haben jetzt schnell abgehauen, ha, die Burschen. Da hinten is er. Kann man abfucken, ich hab noch einen. Hab net getroffen. Warte mal. Oh, ja. Müssen wir pingen. Glaub ich, ja, da sind beide drin. Wo, Fensterscheibe Hit. Nice, Alter. Oh, was war das? Lang schon, Alter, die haben eh wahrscheinlich schon hinten raus. Bleib net stehn. Aber das Haus fackelt net, gell? Komm ich net um, wir haben so schlecht, oder? Na. Aber ich seh's aber auch net, dass irgendwo drin steht halt. Wir haben fast in der Zone, gell? Aber haben wir Low Ground, ne? Lass mich, gehen wir noch vierer. Hast du Meds? Brauchst du auch? Ich hab noch zwei in der. Hol doch mal. Dann bleiben wir da, oder? Da rechts ist auch Base. Na, bleib da herum. Babuse, da haben wir drin. Da noch ein paar Meds. Meine Bauskills. Ah, jetzt fighten sie. 6 Sekunden noch. Logo bist du net dabei. Hast du Schuhe oder, Schuss hast du ohne Ende, oder was? Das passt. Langt. Ich hab 76, aber in der MP, 79. In der MP hab ich einen Haufen drin. 33. 600 Meds hab ich. Das is alles. Ich darf jetzt einfach nur abwarten und campen. Oder wir gehen jetzt da am Berg so links rauf. Da haben bestimmt welche oben. Da haben kaum. Was meinst du, Babus? Schön jetzt, Bauer? Ja, komm, gehen wir da hinten. Lass die fighten, lass die fighten. Haben wir uns noch ein paar Meds. Ja, freilich lassen wir's fighten, aber dann brauchen wir nicht mehr Zone moven. Gibt aber auch keiner. Die schießen ohne Ende, stirbt keiner. Na, komisch. Schon lächerlich von einer. Da haben wir drin, Sechsers. Warte mal. Muss da einen snipern. Ja, was machen die? Wo sind sie? Ich seh keinen. Bin nicht drin, ich weiß schon. Und das wie kann. Das sind die letzten zwei Leute. Ja. Bauen wir uns hier. Jetzt macht er auf, oder? Jetzt hauen sie unten raus. Ja, ich seh. Nein, ich hab ihn gesehen. Ich hab noch nicht gesehen. Ja, der war da. Aber ich kann Granaten reinwerfen. Ja, freilich. Ja, ich fall raus. Oh ja. Ah, sind rausgeritten. Ah, is keiner. Triff ihn nicht. 90. Nice, wieder. Der Baum stört. Baum stört wie Sau. Die müssen jetzt aber moven, oder? Hast du nur Sicht, oder was? Ja, da tu ich durchs Fenster. Ich seh's nicht. Ja, die müssen moven. Einer ist unten. Trifft mich. Links, ja. Der haben richtig, ich glaub, das gewinnt's. Jetzt haben sie sich eingebaut, Fetter. Wo ist der andere? Ja, absolut High Ground. Ups, man sieht Steps, also. Ist der da drin? Nein, die haben sich komplett eingebaut, die Pisser. Schau, von wie weit weg man da die Steps sieht. Die hörst du normal nie. Mein Gott, wo sind sie jetzt da drin? Ich hab nur zwei Medipacks, wenn's ist, gell? Ah, jetzt müssen sie vielleicht. Nein, müssen nicht raus. Jetzt, gehst du hier oder was? Bin hinten, gell? Du schießt aber nicht mit. Hoch. Am Fett rasiert. Oh, wow, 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 wow. Also, du hast 29. Einer da! Wo ist der? Ganz stark von mir. Ja, ich hit ihn. Jawohl! Stark von dir. Ah, Krone. Epischer, Alter. Hilton hat überlebt. Epischer Sieg, Alter. Riesenthema. Riesenthema. Sechs Kills. Nice, Alter. Wie viele Kills hast du? Fünf. Liken und abonnieren. Oder, Karl? Jo, jo, jo. Ein Riesenthema.